Ich liebe unser neues Auto. Ich weiß gar nicht, wo ich anfangen soll. Es ist natürlich schwarz. Das ist so angesagt. Und außerdem steht es mir. Natürlich wollten wir ein Familienauto. Und dieser Platz, die Sitze, das geht zack, zack. Und ganz besonders umweltfreundlich. Das war uns wichtig. Und innen dieses Design. Ein Traum. Und es klingt auch noch gut. Und du magst es nicht, wa? Er mag es. Ich mag es. Wir lieben es. Hast du Koffe, Schatz? Nö. Der neue Corolla Verso Decat. Clean Power Diesel von Toyota. Nichts ist unmöglich. Toyota.